Novena zum kostbaren Blut dritter Tag im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Der täglich gleichbleibende Text Kostbares Blut meines Erlösers Ich grüße dich, ehre dich und bete dich an Zugleich bitte ich alle Engel und Heiligen dich mit mir zu grüßen und anzubeten Kostbares Blut, ich setze euch das ganze Vertrauen für mein Heil denn dein Wert ist unendlich und deine Kraft ist unschätzbar Heiliges Blut, reinige meine Seele von allen Marken und schmücke sie mit deiner Schönheit Kostbares Blut, ich opfere dich durch die Hände der reinsten Jungfrau Maria der Allerheiligsten Dreifaltigkeit auf und rufe Lob, Preis, Dank, Ehre und Anbetung sei dem dreieinigen Gott durch das kostbare Blut Jesu Christi Amen Amen Im Namen dieses kostbaren Blutes komme ich zu dir, oh Jesus dich zu bitten, dich anzuflehen in meinem Anliegen Wenn du auch meine Bitten zurückzuweisen scheinst werde ich mein Fleher nicht einstellen, bis du mich erhört hast Zu viel Gnade, zu viel Barmherzigkeit ist mir schon von deinen heiligen Wunden so geflossen als dass ich nicht bis zum Ende auf die Wirksamkeit deines göttlichen Blutes fest vertrauen würde Deshalb bitte und beschwüre ich dich, oh Jesus durch die siebenmalige Vergießung deines kostbaren Blutes durch jeden Tropfen jenes hochheiligen Kaufpreises meine Erlösung und durch die Tränen deiner unbefleckten Mutter mein Gebet zu erhöhen Witternei vom kostbaren Blut Jesu Christi Herr, erbarme dich unser Christus, erbarme dich unser Christus, erbarme dich unser Christus, höre uns Christus, erhöre uns Christus, erhöre uns Christus, erhöre uns Gott, Vater im Himmel Erbarme dich unser Gott, Sohn, Erlöser der Welt Erbarme dich unser Gott, Heiliger Geist Erbarme dich unser Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott Erbarme dich unser Blut Christi Rette uns Blut Christi, das Eingeborene des ewigen Vaters Rette uns Blut Christi, des menschgewordenen Wortes Rette uns Blut Christi, des neuen und ewigen Bundes Rette uns Blut Christi, in der Todesangst zur Erde geronnen Rette uns Rette uns Blut Christi, bei der Geißelung vergossen Rette uns Blut Christi, bei der Dornenkrönung verströmt Rette uns Blut Christi, am Kreuze ausgegossen Rette uns Blut Christi, die einzige Vergebung der Sünden Rette uns Blut Christi, im Altarsakrament Trank und Reinigung der Seelen Rette uns Rette uns Blut Christi, Strom der Barmherzigkeit Rette uns Blut Christi, Besieger aller bösen Geister Rette uns Blut Christi, stark Mut der Märtyrer Rette uns Blut Christi, Kraft der Bekenner Rette uns Blut Christi, Lebensquell der Jungfrauen Rette uns Blut Christi, Stütze der Gefährdeten Rette uns Blut Christi, Linderung der Leidenden Rette uns Blut Christi, Trost der Weinenden Rette uns Blut Christi, Hoffnung der Büßenden Rette uns Blut Christi, Zuflucht der Sterbenden Rette uns Blut Christi, Friede und Wanne aller Heiligen Rette uns Blut Christi, Unterpfand des ewigen Lebens Rette uns Blut Christi, Erlösung aus den Tiefen des Reinigungsortes Rette uns Blut Christi, aller Herrlichkeit und Ehre überaus würdig Rette uns Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Verschone uns, o Herr Blamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erhöre uns, o Herr Blamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erbarme dich unser Lasset uns beten Allmächtiger ewiger Gott Du hast deinen eingeborenen Sohn zum Erlöser der Welt eingesetzt Und wolltest durch sein Blut dich versöhnen lassen So lasse uns denn, wir bitten dich, den Lösepreis unseres Heiles Vor Ehren und durch seine Kraft Vor den Übeln dieses Lebens Auf Grund Auf Erden beschirmt werden So dass wir uns im Himmel Ewig seiner Frucht erfreuen dürfen Durch Christus, unseren Herrn Amen Dritter Tag O Gott, merk auf meine Hilfe Herr, heile mir zu helfen Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit Amen Wie viel Blut wird der Herr bei seiner Geiselung vergossen haben Die römischen Schergen verstanden ihr Handwerk Wir aber jammern über die kleinsten Widerwärtigkeiten Die uns der Alltag beschert Geben wir uns Mühe Die zahlreichen Sticheleien Vor denen niemand verschont bleibt In christlicher Opferbereitschaft Auf uns zu nehmen Und so nach unseren Kräften zu ergänzen Was am Leiden Christi noch aussteht Vater unser, der du bist im Himmel Geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich Dein Wille geschehe Wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung Sondern erlöse uns von dem Bösen Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit Und in Ewigkeit Amen Vater unser, der du bist im Himmel Geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich Dein Wille geschehe Wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung Sondern erlöse uns von dem Bösen Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit Und in Ewigkeit Amen Vater unser, der du bist im Himmel Geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich Dein Wille geschehe Wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung Sondern erlöse uns von dem Bösen Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit Und in Ewigkeit Amen Vater unser, der du bist im Himmel Geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich Dein Wille geschehe Wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung Sondern erlöse uns von dem Bösen Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit Und in Ewigkeit Amen Vater unser, der du bist im Himmel Geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich Dein Wille geschehe Wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung Sondern erlöse uns von dem Bösen Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit Und in Ewigkeit Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Wir bitten dich, Herr Komm mit deinen Dienern zur Hilfe Die du mit deinem kostbaren Blut erlöst hast Gelobt sei Jesus Christus